Hellweg Radio. So klingt zu Hause bei André Josten. Jetzt befinden wir uns hier in meinem Hausflur. Gehört ja nun mal zu jedem Haus und auch zu jeder Wohnung gehört ja ein Flur dazu. Und was macht man im Flur? Man geht entweder raus oder man kommt rein. So, und bei uns ist es nämlich so, dass wenn einer rausgeht oder auch reinkommt, dann hört man das nämlich schon. Dann achtet mal auf unsere Haustür. Hellweg Radio. So klingt zu Hause bei André Josten.